10 years after the founding, another generation started shaping the future of WAGO. Wolfgang Hohorst entered the company. Being 26 years old and full of ideas, under his lead, WAGO became one of the first companies in the world to use polyamide instead of Duraplast for terminal block housings. Why was that a good idea? Let's ask someone who knows. Polyamid ist ein thermoplastischer Kunststoff. Das heißt, der Kunststoff ist wieder aufschmelzbar und kann daher in Spritzgussmaschinen zu komplexen Spritzgussformteilen verarbeitet werden. Der Werkstoff wurde bereits in den 30er Jahren von der Firma DuPont in den USA entwickelt. Es wurden die ersten Nylonstrümpfe daraus hergestellt. Es bringt eine Menge an guter Eigenschaften mit. Die Kombination von hervorragenden Isolationseigenschaften und der guten Mechanik prädestiniert es eigentlich dafür, für Komponenten in der Elektrotechnik eingesetzt zu werden.